Hallo und willkommen in meiner Schmiede. Nach den vielen Figuren der letzten Zeit brauchte ich mal eine Abwechslung, also habe ich mich der Schlachtfeldverschönerung zugewandt, was nichts anderes heißt als Geländebau. Für den Anfang habe ich mir ein paar Trockenmauern vorgenommen, wie sie zur Feld- und Weidebegrenzung benutzt wurden und zum Teil sogar noch werden. Von TWS gibt es da ein schönes Video, in dem Michael Formen baut, diese mit kleinen Dekosteinen füllt und dann mit verdünntem Leim verbindet. Das ist eine schnelle Variante, die gute Ergebnisse liefert. Ich habe mich für eine andere entschieden, aber die ist um einiges zeitaufwendiger. Dafür brauche ich als erstes natürlich Bases. Dafür nehme ich, wie ihr hier schon seht, ein Stück alte Schrankrückwand. Die ist in passende Stücke geschnitten und die Bases werden abgekantet, einfach weil es am Ende schöner aussieht. Wenn dann die Bases bearbeitet sind, wird auch gleich losgelegt. Trockenmauern werden, wie der Name sagt, trocken gemauert, also ohne Mörtel. Fürs Tabletop brauchen wir aber welchen und dazu nehme ich den ganz normalen Bastelleim. Als Steine nehme ich Split, den gibt's im Baumarkt oder im Baustofffachhandel zu kaufen oder wenn man auf einer Baustelle höflich fragt, kriegt man auch mal einen Eimer so ab. Den Anfang der Mauern machen die größten Steine, die bilden das Fundament. Nachdem der Leim ausgehärtet ist oder so weit, dass die Steine nicht mehr verrutschen können, kommt die nächste Lage. Und so geht es weiter, bis die gewünschte Höhe erreicht ist. Das kann eine Weile dauern, also beschleunige ich das Ganze hier mal, sonst wären wir morgen mit dem Video noch nicht fertig. Falls ihr das nachbauen möchtet, macht euch keine Sorge, wie die Steine sitzen. Spätestens wenn ihr die 4. Reihe mauert, kriegt ihr ein Gefühl dafür, welcher Stein an welche Stelle passt und wo ein kleiner Stützstein unter einen größeren geschoben werden muss. Insgesamt eine recht meditative Arbeit, wie eine Bekannte von mir sagen würde. Und da muss ich ihr auch recht geben. Vor allem, weil man oft nicht bemerkt, wie schnell die Zeit vergeht. Das ist dann so nach dem Motto, ach, nur noch eine Folge von Serie XY. Und zack, ist die ganze Staffel rum. Vor allem ist es aber auch eine Arbeit, die so nebenher gemacht werden kann, während man an anderen Projekten arbeitet. Die Farbe muss trocknen, Kleber muss aushärten, während man darauf wartet, einfach eine Lage gemauert und man kann wieder am aktuellen Projekt weitermachen. Während des Mauerns muss man an sich auf wenig achten. Normalerweise werden die gleichmäßigsten Seiten der Steine nach außen gedreht, damit die Mauer auch ein entsprechend schönes Aussehen hat. Das heißt im Original nichts anderes, als dass die rechteckigsten Seiten die Außenkanten bilden. Ich habe hier allerdings einiges an extrem kleinen Steinen und Split ist in der Regel auch nicht besonders rechteckig und dann sehen die Mauern eben so aus, wie sie aussehen. Wie bereits gesagt, braucht es einiges an Zeit, bis die Mauern fertig sind und es gibt mit Sicherheit elegantere Möglichkeiten, wie zum Beispiel mit einem Heißdrahtschneider, wie ihn Chickens Tabletop Craft für seine Projekte benutzt. Falls ihr es noch nicht getan habt, schaut da mal vorbei, der macht echt tolle Sachen. Die Mauern hier sind auf jeden Fall extrem stabil, wenn der Kleber ausgehärtet ist und das ist für mich ein sehr wichtiger Punkt. Die Sachen sollen ja benutzt werden und das auch möglichst oft, dann ist es auch sehr gut, wenn sie viel aushalten können. Als letzten Schritt bemale ich die Mauern. Dazu werden sie schwarz grundiert, grau gebürstet und danach mit schwarzem Wasch bearbeitet. Jetzt fragen sich sicher ein paar von euch, warum die Steine nicht so lassen, wie sie sind. Ist doch ein Naturprodukt. Das Problem ist, dass der Split dann genau so aussieht wie Split, den man aufeinander geklebt hat. Die Mauer wirkt fehl am Platze und es sieht einfach unfertig aus. Es klingt wirklich merkwürdig, aber wenn es nicht angemalt ist, passt es irgendwie nicht aufs Schlachtfeld. Wenn die Mauer dann allerdings bemalt ist, passt sie sich wunderbar in das Gelände ein und trägt zum Gesamtbild bei. Sie lässt sich dann sehr gut als Begrenzung für Weiden, Felder oder auch für enge Landstraßen oder Wege benutzen. Mit diesem Blick auf die fertigen Mauern endet das Video. Diesmal endet es nicht mit dem Drehteller, sondern auf dem Spielfeld selber, denn ich finde, Gelände gehört genau dahin. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir einen Like oder Kommentar da, teilt das Video und läutet die Glocke. Eben alles, was ihr so von YouTube kennt und bis bald in meiner Schmiede.